1. Eingang von Die Gedichte von Sommer und Tod von Ernst Blass. Aufgenommen für LibriVox.org. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Eingang. Was dir genommen auch ward, o suche nicht über die Erde. Nimmer findet so deine Sehnsucht das Gut. Wehre dem Troste nicht, ihn schickt der mächtige Herrscher aus dem Himmel herab. Beuge dich seinem Befehl. Aber wandte sich nicht der göttlichen Mutter Demeter grenzenloser Schmerz? Kam nicht die Tochter zurück? Geht nach dunkler Gewalt des abgestorbenen Jahres Chore nicht aufs Neue jedem Tode hervor? Fühle, die Nächte des Landes sind von Gestorbenen bewohnet, ob auch der menschliche Sinn sich noch ihr Dasein verbirgt, ob er auch hunderte Tage gewaltsamer Wache ertrage. Schattenhafte bevölkern ringsum die Sommernacht. Sind die grünen Wälder von bleicherem Schein überflogen, ist es Schimmer des Monds, der sie wie immer besucht, und vom rauchenden Tod die erlösten und leisen Gestalten wandeln entseelt und verkannt nun in Berg und in Tal. Vorsprünge wissen von ihnen, es weiß von ihnen der Abgrund, der in den Tiefen des Walds sich ihren Spielen vereint. Hohl, ohne Blick und seltsam, so mischt sich ihr Wesen der Lieben, ihr der erfüllten Nacht, die sie gastlich umschließt, die in heiligem Rauschen verlorene Scharen vollendet und die durch Tod befreit, mächtig doppelt erlöst. Auch das Leere, das Grauen im Ewigen einst zu verwandeln, wenn wieder himmlische Sonne brennt im starken Azur. Todes einziges Wesen ist auf die Männer gesenket, die in freudigem Lauf fielen oder verstört, die im Warmen empor zum großen Dunkel gestürzet und die, irr und gequält, Tod der Erlösende nahm. Ach, zog er sie denn nicht in seine milderen Räume, wo verblendend kein Licht auf die Leidenden fällt? Wenn verklingender Tag ein seltenes Schweigen bereitet, fühlt das schlagende Herz seine Beruhigung vor. Aber in Wildnis verstrickt und von Gewalt überfallen, trifft der sterbliche Mensch jäh das klaffende Mal, da ihn das Leben verlässt, das Traute, innig Gesellte, und in neues Gefühl stürzt er blindlings hinab. Wolken kreisten ihm noch, noch trug ihn tapferes Wissen, doch die endliche Kraft kam zu tödlichem Fall, und im lichtlosen Reich, das dauernder Nebel durchwaltet, ist er, schwebend und leer, eine fremde Gestalt. Nun auf dämmriger Höh erheben leise die Klagen, ihrer Stimme Getön, ihre zarte Gewalt, und, umschattet von Qual, von unendlichem Weh überwältigt, irrt der eigene Klang ins verlassene Tal. Schleier senkt sich herab, es währt die Nacht zum Morgen, wo das reinere Licht um Verlorenes weint und von Tränen benetzt der selige Glaube emporkeimt, dass vom schmerzlichen Strand einst der Vater dich ruft. Ende von Eingang. Aufgenommen von Gabi. Zwei. Schatten. Von Die Gedichte von Sommer und Tod von Ernst Blass. Aufgenommen für LibriVox.org. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. 2. Schatten. Höhnen auch Narren zwecklosen Traum müssen verharren am dunklen Baum. Äste gesenket gilt kein vorbei, eh nicht geschenket Blüten der Mai. Steigen die Sommer immer aus Tod, ehret ein Frommer solches Gebot. Auf einen Gefallenen. Als Bewusstsein deines Falles unser armes Herz durchdrang, wieder war's geschehen um alles, wir erbleichten, wurden krank. Und die Wissender sich deuchten, fühlten, dass sie nicht gewusst, als sie so verließ dein Leuchten, übertraf sie der Verlust. Wie du zieltest, wie du ranntest, ließen froh wir dich hinweg, keinen Blick auf uns verwandtest, du aus Augen, stark und keck. Eiltest herrisch durch das Leben, schiedest ohne letzten Wink, und wir fühlten dich fast schweben, als dein Licht schon unterging.
Wiederum in jähem Sturze fiel ein Knabe unbewacht, den es hinriss durch die kurze Lebenszeit zu Kampf und Schlacht. Reinem Lose, stolzem Fliegen, unbewusstem Überschwang, führe es auch nicht zu Siegen, schallt doch ewig der Gesang. Was ruft die längst entschwundenen Gefühle noch immer fordernd, dass ich rede steh? Ward nicht ein neues durch des Todes Kühle, wie sich das Land verändert durch den Schnee? Nennt ein Gespenst mir noch die taumelnd schwüle, doch lang verschneite Stunde auf dem See, die Blumensprache und den Tanz am Bühle, ward nicht zur Lösung uns das weite Weh? Mit weißer Decke feierlich bekleidet, der Leichnam ruht, die Erde harrend steht, und namenloser als ein Mensch, der leidet. Was hindert das beginnende Gebet? Ist es der grimmen Wolken wilde Reise, oder das dunkle Brauen unterm Eise? Nun herrschen über ihn der fremde Geister, und nur der Wind ist ein bekannt Geleit. Nun ist er abgeschieden und verwaister als jemals in erwünschter Einsamkeit. Ihn führten fort die unsichtbaren Meister, doch selbst ihr Hohn verließ ihn vor der Zeit. Nun schrillt im Walde blinder und ergreister Baumstämme über ihm der Wolken Streit. Ein wandernd Wesen mit verlorenen Sinnen ist seine Seele, von der Not verheert. Rufen der Angst hebt an, ihm zu entrinnen. Da aber wird die Tröstung neu gewährt. Des Echo Antwort tönt nach kleiner Weile wie eine ferne Botschaft von dem Heile. Ende von Schatten, aufgenommen von Sonja. Drei an den Leutnant F.H.S. von Die Gedichte von Sommer und Tod von Ernst Blass. Aufgenommen für LibriVox.org. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. An den Leutnant F.H.S. Bewahrt dein Heimlichsein dir noch das Bild des hellen Stromes mit den lockern Booten? In Stunden, die verworren sind und wild, begraben wir den Lenz wie einen Toten. Zu keiner Rückkehr altem Übermut ist dein wie mein Herz einmal noch bereitet. Es überkam uns früh die große Flut mit der, die unser Leben nun begleitet. Der ewigen Not, die unser einstmal schlug, frohlockend unsere Blumen auszujäten. Und siehst du den gespensterhaften Flug der Wolken in den grausen Nebelstädten? Die Tage, die von Vogelsang durchschwirrten, sind nun von tobenderem Klang verdrängt, und unser Dasein, Dasein wie von Hirten, ward auch in frühem Massengrab versenkt. Wir horchen ängstlich, was der Wind uns raune, der zwischen uns die großen Felder trifft. Ist es des Ares niemals satte Laune, steht in den Sternen es in ewiger Schrift? In Leichtsinn und in Schwermut den Genossen sah ich in dir, da du mir nie entflohst. Nun steigt aus Monden, sind sie auch verflossen, dankbar Gedenken uns zu schlichtem Trost. Ich kam von Trennung zu dem Erdenlicht, zuerst bedürfend noch heilsamer Pflegung, ward mir ein Helfer manches Angesicht und Balsam manche freiere Bewegung. Und wie ich schnell sodann bei euch genas, ward ich euch bald zu einer schönen Freude, und unserer Freundschaft angenehmes Maß erbaute sich ein reinliches Gebäude. Dann kam die Zeit aus Spielen, Üben, Scherzen, da selten nur ein Trübsinn Einlass fand, und fast unmerklich reiften unsere Herzen zu innigem und zärtlichem Verband. Lass mich die Hecken nennen und die Plätze, Natur, die willig angetragen ward, und wie wir sannen, was uns leicht ergetze, gefährten wir von kaum gewusster Fahrt. Die Straßen sich mit Dämmerung bekleidend, den Mittag, der auf grünem Lande schlief, die Blumen, ein die andere nicht beneidend, die Sonne, die uns strahlte rein und tief. Und manche Pfade, die in klarer Biegung durch Fruchtbarkeiten führten in das Tal, wenn vor der abenddunklen Besiegung der Berg erglänzte noch ein letztes Mal. So war der Lenz ewigen Glaubens Spender, selber so ewig nicht, wie er gelind, der heitren Jugend kam der raue Wender
und unserer Wiesenherrscher ward der Wind. Doch glauben wir, getreu dem ernsten Bunde, die Kraft von stillem und erhabnem Lied, und preisen in der nun erhaltenen Wunde die Einfachheit des Opfers, das geschieht. Denn nicht im Feuer und im Wolkenbruche, nicht in der Schlachten blutigem Gezerr, es lebet Gott in einem schlichten Spruche, in sanftem Wehen ist der Herr. Wir singen nicht die rasende Trompete, wir nicht Verwirrung und das Schlachtgeschrei, gesammelt zu betätigtem Gebete, der Geist des Volkes heil und heilig sei. Nicht Schwärme hassend, die er nicht gekannt, nicht Stürzende von unerklärten Tiefen, nicht Herzen von der großen Not verbrannt, die früher in verlorener Kindheit schliefen. Doch folgt voll Willen eine jede Schar dem Ruf um seinen Schutz und seine Wehr, zum Opfer für das Land, das sie gebar, das mütterliche Deutschland um sie her. Ja, Deutschland, deiner Not und deiner Feier sei diese Klage, dieser Sang erbaut, und deines Dichters schmerzbewegte Leier berühre sich mit heimlicherem Laut. Nicht deine Landschaft grüßen wir, die Schöne, zur mächtigen Stund, die das Gewicht verschob, auch nicht die Kindertreue deiner Söhne, sie klinge nicht aus dieses Liedes Lob. Wir singen heut nicht Liebe deiner Hänge, der Plane, Wälder nicht und nicht der Lauben. Schlug auch der Schmerz Erleben und Gesänge, wir wissen deine Hoffnung, deinen Glauben. O Freund, ich sehe dich in ferner Stadt, die Seele ernsthaft meinen Versen leihen, Erinnerung an zartes, grünes Blatt, im Sonnenschein steigt auf aus meinen Reihen. Was wir verloren haben, ist bestattet, nach kurzem Glück der Erde heimgegeben. Wir werden solchen Frühling, bald verschattet, nie wieder auf der weiten Welt erleben. Denn niemals wird der Winter uns verjähren, der so uns traf in unseren Jugendlänzen, oder gedeiht uns doch in hohen Sphären noch Rückkehr zu den ewigen Reigentänzen? Ende von An den Leutnant F.H.S. Aufgenommen von Gabi. Vier Chöre von Die Gedichte von Sommer und Tod von Ernst Blass. Aufgenommen für LibriVox.org. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Chöre. Wir lagen lang an Küsten und sind nun aufgewacht, ach, wenn die andern wüssten um unsere Mitternacht. Das Wasser in dem Tale, der Berg in dunkler Ruh, die Luft ist leis und fahle und schillert immerzu. Wir sind im nächtigen Walde, ein flatternder Verein, die schwesterliche Halde pflegt ihre Brüderlein. Von Spitzen über Täler, wir setzen kühn hinweg, wir fliehen die Sterbemäler und suchen doch Versteck. Auf Gipfeln und auf Graten uns wächst ein hoher Schwung, von unseren Mannestaten blüht die Erinnerung. Und während wir uns halten im Wind, der uns umgibt, verspüren wir ein Walten und fühlen uns geliebt. Es wurde um uns stummer, wir werden nicht geschreckt, da Wolke wie ein Schlummer nur unser Sein bedeckt. Und wenn vom Geigenspiele ein Hauch vorüberstreift, ist's schon, als ob am Ziele uns eine Hand ergreift. Im Himmel und auf Erden ist eine Allgewalt, der Hirte aller Herden, er bleibt ein starker Halt. Die Sonne, die auf allen viel Seiten uns bescheint und die in ihrem Wallen so scheidet wie vereint. Die Fische auf dem Grunde sind ihm anheimgestellt, der Wolken große Runde steht an dem Himmelszelt. Die Flüsse in den Ländern, sie nehmen ihren Lauf und nichts mag sich verändern, er sehe denn darauf. So ist in heiligem Walten die ganze Welt vollbracht, den Jungen und den Alten wird immer Tag und Nacht.
Ende von Chöre. Aufgenommen von Gabi. Fünf. Verwandlung. Von Die Gedichte von Sommer und Tod. Von Ernst Blass. Aufgenommen für LibriVox.org. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. 5. Verwandlung. Waldinneres, wo von dem felsigen Stein das dunkle Wasser rauschend niederfällt, der Wolke drohend schweben gibt allein noch Kunde vom bewegten Himmelszelt. Der starken Bäume Festigkeit ist müd, weicht nicht der Boden und beginnt der Traum? Die frische Gegenwart ist schon verglüht, und Sterben öffnet leise seinen Raum. Die schweigenden und oft gebrochenen Herzen ziehen im Abschied wiederum hinab, und eine Weile brennen kleine Kerzen dem eingeweihten, schattenhaften Grab. Erschrecken und ein Sinken ohne Halt, dann fangen dunkle Stimmen an zu grüßen. Von Neuem ist ein altbekannter Wald dir aufgetan, zu Häupten und zu Füßen. Die Quellen springen, und ein frisch Gedeihen ist sanft und lieblich um das Wiederkehren. Es kommt zurück das freundliche Verzeihen, das ausgestoßen war von 100 Speeren. Und wiederum sollst du den Weg beginnen, indes die Wolken ziehen ob deinem Haupt. Und wenn die Stunden rätselvoll verrinnen, sollst du nicht wissen, was sie dir geraubt. Hindere mich nicht, dass ich dir einmal sage, wie sehr ich unter der Verwandlung leide. Und hör es nicht als eine kranke Klage, noch dies sei hart Geheimnis für uns beide. Dann mag auf Wogen uns ein Sturm umnachten, oder es komme Süßigkeit der Gärten, wir wissen, welches Opfer wir einst brachten, eh wir erwarben unsere großen Härten. Und nun, wir müssen immer davon schweigen, da wir zu Schaffenden uns selbst bestimmt. Wir dürfen uns und jenen nie mehr zeigen, wie sehr wir wissen, dass sie schnöde sind. Der große Baum im ruhenden Gefilde, das dunkle Grün des Laubes in der Schlucht, der Felsen dicht bewachsene Gebilde, das ferne Grollen, der Gefühle Flucht. Hier ist ein Eingang zu den Unterwelten, hier haben Wanderer sich oft verirrt, wenn einst durch Träume ferne Laute gelten, erahnten sie, was nun aus ihnen wird. Das Wasser des Vergessens kam gezogen, sie wußte nicht mehr recht, wie das geschah, im Steigen der von Träumen bleichen Wogen war Fremde sich und Heimkehr traurig nah. Ich möchte immer Traurigeres künden, das überstiege des Vergessens Flut, so lasst uns einen Scheiterhaufen zünden, dem Sterben, das auf allem Leben ruht. Nicht eher darf der Lebende gesunden, als nicht der letzte Abschiedsgruß verbrannt, und unreif haben jene überwunden, die nicht die letzte Stunde ganz gekannt. Was nicht gestorben ist, kann nicht erstehen. O Feuer, kämpfe lange mit dem Wind, zu Asche wirst du früh genug vergehen, schon in der Mittagssonne, staub und blind. Es werden wieder duftige Morgen kommen, entzückende, mit Tau im süßen Haar. Du wirst nicht wissen, was dir weggenommen, nicht fühlen mehr, was einst lebendig war. Und an den frischen Bäumen wirst du lehnen, noch träumerisch von dem, was dir entschwand. Leise erfreut und ohne alles Sehnen glänzt um dich her das morgendliche Land. Wo klar die Berge zu den Wolken steigen, sind auch die neuen Menschenlaute wach. Du spürst, wie sich die Bäume heimlich neigen und eilst zu dem beglückten kleinen Bach. Da zur Versöhnung uns die Reife fehlt, das Bleiben aber hindert jeden Fluch, da, was das Herz geschlagen und gequält, sich dennoch hebt zu neuestem Versuch. Da wir vom Tor der Unterwelten kehren, verändert, dennoch gleich ins alte Haus, und unser Unreifsein nicht weiß zu wehren, dem, was uns neu beherrscht, Tag ein, Tag aus. So will ich einmal doch gebeichtet haben, dass niemals wir zutiefst gestorben sind. Wir nahmen nur der Tröstung kleine Gaben, nie auferstanden mit dem Morgenwind. Und also bleibt armseliges Verhallen von Freude, Schmerz und Liebe unser Teil, bis nicht ein gnädiger Vater über allen uns liebreich wieder leitet zu dem Heil. So sind wir fern dem Seligen erneuen, den Himmelsfrüchten und dem heiligen Lenze, und unser bestes Tun sei noch das Freuen des stolzen Schaffens mit der harten Grenze. Und wird auch solches Dasein untergehen, wie vieles sterben ohne letzten Tod, es lehre doch das späte Auferstehen,
die Reife und das große Morgenrot. Ende von Verwandlung. Aufgenommen von Sonja. Ende von Die Gedichte von Sommer und Tod von Ernst Blass.